Ja, der Talentpool hat mich einfach von Anfang an begeistert. Ich durfte ja in der Arbeitsgruppe dabei sein für den Talentpool und auch so eigene Vorschläge und ein bisschen Ideen mit einbringen. Und der Talentpool ist einfach etwas, was bei mir natürlich offene Türen einrennt. Also ich darf bei der Dachdeckereinkauf Ost-EG, also einer Genossenschaft arbeiten. Und da ist der Wir-Gedanke natürlich tragend. Und ich glaube, dass das auch ein Gedanke ist, der sehr in die Zukunft spielt. Dass man halt nicht in so einer Ich-Gesellschaft lebt, sondern dass wir uns gegenseitig unterstützen und dadurch etwas erreichen können. Zusammen erreicht man einfach mehr. Aus der KIM-Kooperationsinitiative Maschinenbau heraus wissen wir, dass wir große Synergiepotenziale haben, wenn wir zusammenarbeiten. Das Thema Fachkräftemangel ist wirklich ein großes, auch für unsere Mitgliedsunternehmen. Und deswegen sehe ich hier auch große Chancen. Wir machen als Deutloch Technische Akademie seit 1903 Erwachsenenbildung in und um Braunschweig herum. Und wir sind als Technische Akademie dort doppelt betroffen, weil wir haben Teilnehmer, die immer wieder nach Aufstiegsmöglichkeiten, Karrieremöglichkeiten suchen. Und wir haben aber auch Unternehmen, für die wir arbeiten, die auch dort den Talentpool nutzen können. Und deswegen machen wir mit. Wir als Braunschweiger Baugenossenschaft glauben ja an, dass wir gemeinsam mehr schaffen können. Und vor dem Hintergrund wird die BBG den Talentpool nutzen und hoffen, dass wir gemeinsam hier in der Region ganz viel Menschen gewinnen können, die vielleicht auch neu in unserer Region sind und somit auch binden können, was uns vielleicht bislang bei Auswahlverfahren nur bei einer Person gelungen ist, diese Menschen auch weiter an andere Unternehmen, mit denen wir in enger Kooperation stehen, weiter zu vermitteln. Darauf freue ich mich, bin sehr gespannt, was uns gelingt und bin überzeugt davon, wenn wir alle mitmachen bei dieser guten Idee, kommt wirklich was Gutes bei raus. Musik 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 Musik